Klimawandel, Dürren, Armut, Entwaldung. Für jedes dringende Problem, dem wir begegnen, gibt es Lösungen. Um Lösungen zu entwickeln, bedarf es mutiger und effektiver Zusammenarbeit zwischen Farmern und Forstgemeinden, Unternehmen und Regierungen und auch jeder Einzelne ist gefragt. Die Rainforest Alliance und UTZ bündeln ihre Kräfte, weil wir diese grundlegenden Überzeugungen teilen. Und weil wir wissen, dass Organisationen wie unsere ihre Schlagkraft drastisch erhöhen müssen und können. Als geeinte Organisation sind wir in einer stärkeren Position, um dazu beizutragen, Naturräume zu schützen und Artenvielfalt zu erhalten. Es geht um eine Zukunft, in der Farmer, Arbeiter und Gemeinden erfolgreich sind und respektiert werden und wo verantwortungsvolle Landnutzung die Regel ist. Ich bin Hande Groth, CEO der neuen Rainforest Alliance. Und ich bin Nigel Sizer, Chief Program Officer der neuen Rainforest Alliance. Wir haben eine Welt im Blick, in der es Menschen und Natur gleichermaßen gut geht. Großartig, gut gemacht. Und das Beste kommt noch. Wir freuen uns drauf.